Yeah, yeah, Urheberrecht bei mir selber, deswegen Beatbox Lowlife. So fürs Outro, damit man mich wegen einem Track wenigstens nett verklagen kann. Okay, jetzt Freestyle hier als Outro, egal ob zu Hause oder im Auto. Äh, bleh, fach, mir fällt überhaupt nichts rein, jetzt ist alles gesagt, was gesagt werden musste. Bum, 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 aber irgendein Schlusswort brauch ich ja. Bum, bum, okay, bum, ah, sing mal ein bisschen. Jetzt ist vorbei mit der Übeltäterei, also hör das Fresh Tape 3 und leg dazu ein Ei. Ist mir doch scheißegal, wenn du den Scheiß gar nicht magst, also. Jetzt isch vorbei mit der Übeltäterei, also hör das Freshtape 3 und leg dazu ein Ei. Ich schmier der Scheiß egal, wenn du den Scheiß gar net magst, Untergrund und illegal und natürlich bis ins Grab. Jetzt ist ein Ei und dann ist ein Hefebrei. Jetzt isch vorbei, Freshtape 5.